Yo Leute, was geht? Heute geht's wieder Fortnite. Wir spielen ein paar Runden mit Zuschauern. Es ist auch gerade das neue Jujutsu Kaisen Update gekommen und ich habe mir natürlich Satoru Gojo gegönnt. Und wenn du mitspielen willst mit uns, dann folg mir auch auf Twitch. Dann hast du die Chance dazu. Also, viel Spaß mit dem Video. Peace. Ich mach so wie letztes Mal, Yoshi. Ich hol alle. Ganze Squad alle. Oh shit, da kommen Gegner. Ich start Banane. Banane, ich hol die, Alter. Hol die Banane. Nee, das macht Angst. Okay, ich habe die Banane geholt. Wichtig, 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 wichtig. Nein, ich bin runtergefallen. Der hat mich runtergeallert. Oh mein Gott, wie schlecht. Der ist doch gekommen. Wo ist der, Alter? Ah, da. Einer habe ich. Ist gut, ist gut. Alle weg. Perfekt, Alter. Wie findest du, dass Gojo so overpowered ist? Ich habe keine Ahnung, Alter. Irgendwie finde ich es geil, Alter, bei dem, Alter. Der ist ja wirklich Gott, Alter, in dem Anime. Ich habe keine Ahnung von Anime. Ich Das ist habe keine Naruto angeschaut und habe keinen Bock mehr. Das ist viel zu lang. Ja, aber so Animes kannst du heutzutage nicht so geben, Alter. Vor allem, wenn man so anfängt. Naruto Classic von 9 ist immer zu viel gesehen. Ich glaube, eine Staffel ist komplett unnötig gewesen. Ja, wie viele Episoden hat das? Das hat ja viel. 500 oder so. Nein, die irgendwie Naruto hat die 50 oder fast. Die Hälfte ist einfach nur Filler. Jo, das ist so bodenlos. Also, wie viele Filler-Folgen die haben. Ich bin angeschaut, Ah, die Kollegen, wo sind die, Alter? Ich bin Aktion. Ah, hinter. Oben, doch da. Ah, da. Zeig den Kopf der Grusigen. Oh, der Grusige. Ah, ich habe ein Ding. Special Weapon. Nein! Hey, wo ist der? Ich kann jemanden markieren. Der ist oben, der ist oben. Da, warte. Aber ich glaube nicht nur oben, da sind da einige unten. Da, ja, bei uns sind da Leute. Bringen die um. Wie habe ich den niedergestreckt? Lol. Und der finisht mich. Nein, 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 nicht finishen, der Grusige. Ja, der haut ab. Und sonst, hey. Ich zieh einfach durch, weil wenn ich sterben sollte, Pech. Karte vor, will er schauen, oder? Da, der kommt. Nein! Bring ihn um! Nein! Ich hab Nein! dreimal verschossen. Ich bin auf mir nicht drauf gewesen, Mann. Ah, Alter. Scheiße. Ja, aber ich habe lange nicht Der Kill. Digga, ich bin so ein. Oh mein Gott, mein Aim ist bodenlos, Alter. Gegen Elben kann mir was machen. Ja, aber gegen viele den Skill nicht unbedingt. Wenn man nicht für das Spiel gemacht ist, ich wollte die Waffe holen da von dem Typ. Der hat Waffe gehabt, aber der hat einfach nicht geschossen. Auch nicht schlecht. Größere NPC als ich. Der hat Respekt gehabt. Ah, okay. Ja, okay, das ist ja. Okay, stimmt. Kann man da für das einen Salut geben? Ja, kann man nicht. Oh shit! Hey! Wo? Da, ja, da. Beide, aus beiden Richtungen. Ja, da. Da kommen jetzt zwei, ja genau, jetzt gesehen. Komm, Jack. Alter. Hey, hinter dir! Araflop, hinter dir! Oh, warte, ich finished. Nein, nein, Yoshi, der holt ihn. Ich glaube an Yoshi. Ich hab gesagt, Yoshi holt ihn. Ich hab gesagt, Alter. Yoshi, Alter. Bei mir sind welche. Ja, also komm. Markieren. Nicht so lange. Ah, ihr habt ja. Wo ist der andere? Da sind die, ey. Da kommen zu mir. Da, nein, da. Da ist auch noch jemand. Ja, da hat sich einer versteckt. Warte, ich geh den holen jetzt. Das ist ein Bot, Alter. Also, das ist nicht Yo! Wer hat den Hollow Purple eingesetzt? Wo? zu finden. Ah, da. Ah, ich seh dich. Hat er zwei Punkte? Es gibt ja Ich noch hab einen Sniper. Scheiße. Wer ist denn mit dem Motorrad am Fahren? Mir zwei. Hey, hey, hey! So viel zu mehr keine Action. Ich hol den! Ach, Mann. Sorry. Steht alles gut. Ja. Lieber so, lieber auf sicher gehen. Wo ist der? Okay. Ich hab den für den. Hey, ich bin der Beste. Oh Gott! Das sind Bots! Nein, Alter. Okay, ich hab den anderen. Digga, das ist ein Minenfeld, Alter. Bro, was ist da los? Ist gut, ist gut. Wir haben die. Wo sind die? Ja, wir müssen rauf. Ich geh rauf. Nein, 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 nicht allein. Nicht Okay. Ja, ich kann schon reden. Oben, da oben. Oben. Ich seh den nicht. Wo warst du? Ihr habt ihn, ihr habt ihn. Ich Ist gut, ich kann den. Und da oben ist auch noch einer. Hä? Doch, gut, ich kann Ich bin auch auf dem Dach, aber ich sehe den nicht. Schritt, der ist nicht. Der ist drin, okay. Oh, der ist bei mir, der ist bei mir. Wo bist du? In der Ecke. Ah, du bist unten. Digga, der ihm einen One-Pump gegeben. Was du hast. Nein! Der kommt zu dir jetzt. Hä? Digga, als ob die exotische One-Pumpt. Die Runde ist doch so gut gewesen. Ich schwöre, Alter. Ja. Also Lobby. Bruder, plötzlich vergessen, dass du live bist. Bro, ich ha auf Instagram gedingselt. Discord habe ich auch. Erinnerung stellen, Bruder. Wo? Wo? Digga, ich stelle mich wie in der letzten Dings an. Yo! Okay, gut. Eine niedergestreckt. Okay! Ich habe gesagt, ich kann snipen. Hä? Digga. Alter, ich kann nicht zielen, Digga. Alter. Stirb, Alter, Kollege. PC ist bei mir abgestürzt. Nein, Alter, ernsthaft. Trio vs Squad, Alter, jetzt. Wo sind die? Wo sind die? Ah, da. Okay. Nein! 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 Da habe ich doch gerade einen gekillt, Alter. Ich werde da wieder. Schön. Stark, stark, stark. Eben, es ist noch einer oben. Es ist noch einer oben, aber ich weiß nicht wo. Unlucky. Ja, wir sind noch im Game. Wir sind ja im Game. Hey, es ist noch einer. Sebi, es ist noch einer. Ja, da, siehst du ihn, siehst du ihn. Komm, Sebi, bring ihn heim. Sebi! Sebi, Alter! Der bringt ihn tatsächlich heim, Alter. Oh mein Gott, Alter. Oh mein Gott. Auf Luck hat er es heimgebracht, Alter. Mit 13 Kills, Alter. Schau mal an. Aber ich habe noch 6 Kills, ja? Scheiße, Digga. Maschine, Digga.